Ich habe eine Aufgabe von Atas bekommen, dass ich ein Video über Webhook-Funktionalität in Atas machen soll mit einem Custom-Indikator. Und ich habe mich für Semaphorec entschieden, weil ich den Indikator kenne und die Funktionalität zeigen kann. Ich weiß, dass ich eine Aufgabe für 5D Lab habe, aber irgendwie nebenbei möchte ich euch eigentlich den Unterschied zeigen zwischen der Information, die über Atas geschickt wird, von einem Indikator, in diesem Fall Semaphorec, im Vergleich zu der Information, die direkt über Semaphorec geschickt wird. Und ihr werdet verstehen, warum habe ich das eigentlich gemacht und was die Vorteile von der Ultra-Versionen sind. Also ich füge einfach einen Indikator aus der Custom-Sektion hinzu, in diesem Fall Semaphorec. So. Und wenn wir Semaphorec nur über Notifikationen von Atas bekommen wollen, dann stellen wir, wann bekommen wir die Notifizierung. Und zwar beim Schließen der Kerze und zum Beispiel, wenn die Kerze mindestens 3 Lichter hat. Und das ist alles. 3, gut, das reicht. Ja? Und jetzt, wenn die Kerze, jetzt haben wir eine Notifikation bekommen. Ja? Und ich sehe hier rechts unten, dass diese Kerze 3 Lichter hatte. Und wie kann man das benutzen? Ganz einfach. Ich habe hier eine Automatisierung gemacht. Ich gehe nach Webhook, kopiere diese Textnachricht und ich kann eigentlich diese Automatisierung schon laufen lassen. Aha. Gut, wir haben schon die Information bekommen, weil ich vorher Atas eingestellt habe und die Webhook-Adresse hat sich nicht geändert. Und zwar, dass er über Webhook nach dieser Adresse die Information senden soll. Und das war's. Und hier haben wir, so sieht die Webhook-Information, die über Atas geschickt wurde. Nicht weniger, nicht mehr können wir bekommen. Ich schalte lieber die Notifikationen aus, sonst werden wir gestört werden. So. Jetzt ist das leise geworden. Und so sieht die Information aus. Und ich zeige euch den Unterschied zu der Information, die wir direkt über Semaphorec-Indikator benutzen. Also ich schreibe hier über Atas und das ist die Nachricht. Ja? Das ist die Nachricht. Datum. Ich kann eigentlich zeigen, wie ich das meine. Das ist Teil 1 der Information, das ist Teil 2 der Information, Teil 3 und Teil 4. Ja? Datum, Zeit, Instrument und Nachricht. Und zwar, ich mache das so. Datum, dann Zeit, dann haben wir hier Instrument und das ist die Nachricht. Semaphorec, 3 Lights, 3 Lichter. Nachricht. Gut. Und jetzt vergleichen wir das mit der Nachricht, die direkt gesendet wird. Ich gehe hier zurück nach Automatisierung, N8N. Ich brauche die Adresse für wohin der Indikator die Nachricht schicken soll. Ich mache das kleiner, sonst kann ich das nicht bedienen. Wir brauchen das eigentlich nicht. Und ich stelle hier, was der Indikator machen soll. Der macht keine Notifizierungen über Atas. Atas bleibt leise sein. Und wir stellen überhaupt nicht ein, wann wird die Information geschickt, weil die Information nämlich immer geschickt wird, wenn die Kerze schließt. Ja, jetzt ist das eingestellt. Ich habe eigentlich nur die Adresse eingefügt, mehr nicht. Und ich mache jetzt die Automatisierung aktiv.
Wir warten, bis jetzt hat die Kerze geschlossen, ja, jetzt hat der AI-Agent die Information dekodiert und es ist etwas passiert. In diesem Fall habe ich eine Nachricht nach Telegram geschickt. Und wie sah die Nachricht aus? Das ist die Nachricht. Hier ist die Nachricht. Die ist, das sieht man gleich, wesentlich länger. Und ich dekodiere für euch, was eigentlich die Nachricht geschickt hat. Datum, das ist klar. Hier haben wir Zeit, aber inklusive Millisekunden. Ja, nicht nur, naja, das ist Greenwich Mean Time. Es ist egal, das kann man ändern. Ich habe das so international gemacht, dass ich nicht zum Beispiel Central European Time, also unsere Zeit, präferiere. Das ist neutral. Man fügt eine Stunde dazu und wir haben unsere Zeit. MNQ, das ist natürlich Instrument. So, und bis hier ist der Unterschied eigentlich ganz niedrig. Nur bei der Zeit haben wir die Millisekunden. Aber jetzt fängt das Ganze an. Das ist Zeitrahmen. Ich beschreibe später, wofür ist das gut. Anzahl der Lichter. Ja. Hier haben wir 3 Lights gehabt und hier haben wir 2 gehabt. C heißt, dass die Kerze geschlossen hat. Closed Candle. Ich habe Pläne gehabt, dass ich das noch entwickle. Vielleicht das, vielleicht nicht. Zu diesem Zeitpunkt ist C eigentlich übrig. Das ist die Nachricht. Aber die sieht selbstverständlich ganz anders aus. Ja. Ich erkläre die anderen Parameter und ich beschreibe dann die Nachricht. Das ist Nummer der Kerze, weil Atas ist in der Lage, die Kerzen zu nummerieren. Ja, das war die Kerze Nummer 14.384. Also wir können eigentlich sehr leicht mit der Kerzen arbeiten. Wir können eine Database bauen, wo wir wissen, wie die Kerze 14.380, 14.381, 14.383, 14.384 und die zukünftigen Kerzen aussahen. Das ist sehr nutzbar. Das hier ist Open der Kerze, wo die Kerze geöffnet hat. Das ist High der Kerze. Hoch, ja. Na, ich schreibe das Englisch. High, Open High. Low ist der dritte Parameter. Und das ist Close der Kerze. Ihr fragt bestimmt, was heißt das hier? Die Kerze hat 5 Werte, oder? Ja, stimmt, aber VPOC ist auch wichtig für die Kerze. Und jetzt müssen wir die Nachricht dekodieren, was das eigentlich bedeutet. Wir haben hier 0, 0, 1, dann haben wir 3 mal die 0, dann haben wir hier 1 und 2 mal die 0. So. Und das ist eigentlich das Wichtigste. Das sind die Absorptionen. Keine. Wir haben hier 0. Also ich weiß nicht nur, dass Semaphorec 3 Lichter hat, aber ich weiß, welche Lichter waren das. Wir haben hier 2 Lichter, aber es waren keine Absorptionen. Es waren weder keine Anzahl der Absorptionen. Keine. Hier haben wir die Nummer 3 ist Powerbars. Das heißt, die Kerze ist ein Powerbar. Ja. Hier haben wir Volumen absolut, das heißt eine gewisse Nummer, zum Beispiel 1000 Kontrakte. Keine. Diese Bedingung war nicht positiv. Das ist Delta, absolut. Zum Beispiel Delta über 100 oder unter minus 100. Keine. Hier haben wir, glaube ich, Imbalances. Keine.
Die Kerze hat keine Imbalanzen gehabt. Hier haben wir Finished Business. Ja, die Kerze hat Finished Business gehabt. Hier habe ich Smart Tape, ob ein Marktteilnehmer mehr als zum Beispiel 50 Kontrakte gehandelt hat. Nein. Und das ist VPOC. Die Kerze hatte nicht VPOC im Docht der Kerze. Und jetzt kommen wir eigentlich zu der ganzen Zauberei. Wir können feststellen, wie schnell der Markt läuft, weil die Kerze Nummer 14.384 um 40,357 Sekunden geschlossen hat. Und wenn wir die Information, wir bekommen eine Reihe von der Information. Wir bekommen eine Information über jede Kerze, unabhängig davon, was für eine Anzahl der Bedingungen getroffen wurde. Das spielt hier keine Rolle. Wir bekommen einen Fluss der Informationen. Wir wissen detaillierte Informationen über jede Kerze. Ich stand vor der Entscheidung, wenn ich mich, jetzt muss ich mich wieder beruhigen. Er sieht schon den Unterschied zwischen Datum, Zeit, Instrument und 3 Lichter versus das hier. Ja. Es ist unvergleichbar mehr Information. Ich wollte es jedoch ganz leicht machen, so leicht wie möglich, weil ich glaube, dass jede Information eigentlich verlangsamt das System. Also ich habe wirklich viele Stunden hier verbracht, um das maximal effektiv zu machen und keine unwichtige Informationen zu übertragen. Aber schauen Sie, wir wissen nicht nur, dass drei Bedingungen getroffen wurden, beziehungsweise in diesem Fall 2 Bedingungen. Wir wissen, dass die Kerze Powerbar hatte, ja, und Finished Business. Und jetzt fängt die Zauberei ein. Ich habe versprochen, eine Zauberei, also ich fange damit an. Ich zeichne eine Kerze. Hier ist das eigentlich einfach. Und wieder, wir wissen, dass es eine Renko-Kerze ist. Ja? Also wir wissen, was für Charakter haben die Kerzen. Renko-Kerze sieht zum Beispiel so aus. Nächste Renko-Kerze hat den gleichen Körper. Ja? Nächste Renko-Kerze auch. Die Kerzen sind ähnlich. Aber wenn wir hier nicht 6 Renko hatten, aber zum Beispiel 3 Minuten, dann können die Kerzen offensichtlich anders aussehen. Und wir können Semaphorek auf verschiedene Zeitrahmen gleichzeitig platzieren. Und wir wissen, was für ein Semaphorek schickt uns die Information. Ich kann Semaphorek auf Renko 6 haben, Renko 18, 1 Minute, 3 Minuten. Und wir können aus alle 4 Semaphorek-Informationen eine reife Information machen, die beobachtet gleichzeitig auf 4 Zeitrahmen. Und wir wissen, welche Zeitrahmen welche Informationen schicken. Das ist alles in dem Webhook. Wir brauchen nicht zu unterschieden irgendwie die Semaphorek-Indikatoren nummerieren. Nein, ich weiß, dass mich interessiert MNQ und Renko 6, Renko 18, 1 Minute, 3 Minuten. Und davon bauen wir in der Automatisierung einen ganzen System. Und jetzt, wenn ich hier zum Beispiel 1 Minute hätte, ja, dann kann die Kerze selbstverständlich nicht generell aussehen wie bei den Renko-Kerzen, sondern die Kerze kann zum Beispiel so aussehen. Ja. Wir können hier zum Beispiel eine rote Kerze haben, die ein Pinwa, Inverted Hammer, war. Und wir haben hier, wartet, ich bin zu schnell für mich selbst. Open war 11 und Close war, gut. Die Kerze hat am 111 geöffnet, also hier haben wir Open, ja, 111,00, ja. Die Kerze hat Open, Hello, Close am 0975
109, 75, 109, 75, ja. Jetzt wäre das keinen Sinn machen, weil das sind Renko-Kerzen und ich habe selbstverständlich keine Ahnung, ob das Inverted Hammer war. Aber ich folge dem Beispiel weiter. Die Kerze hat hoch 112 gehabt, also hier haben wir hoch 112. Ja, stellt euch vor, dass das keine 4 Ticks sind, sondern wesentlich mehr, ja, im Vergleich zu dem Inverted Hammer. Und wir haben Informationen, wo Low war, 9975. Die Kerze hat, logisch, das ist eine Renko-Kerze, logischerweise hat sie auf dem Low geschlossen. Also hier haben wir einfach Low, ja. Zum Beispiel, weiß ich nicht, jetzt mache ich das so, dass das Sinn macht, 108,00, ja. Also wir können eigentlich in der Automatisierung die Kerze visualisieren lassen. Es ist sehr einfach. Wir können sehr einfach die Kerzen irgendwie analysieren. Wenn wir zum Beispiel einen Inverted Hammer haben, mit einem, weiß ich nicht, Semaphorek 8 zum Beispiel, dann können wir in der Automatisierung diese Information bearbeiten. Und zusätzlich, wir sind noch nicht am Ende, zusätzlich wissen wir, dass die Kerze auf 111,00, naja, jetzt macht das keinen Sinn, aber stellt euch vor, dass zum Beispiel VPOC hier wäre, der Kerze, VPOC. Das ist nämlich diese Information, die 5. Nummer, VPOC. Und jetzt weiß die Automatisierung über diese Information, wie sah die Kerze aus. Ja, ich wollte keinen neuen Indikator machen, der eigentlich Informationen nur über Open, High, Low, Close und VPOC schickt und euch verkaufen. Ich habe das lieber in Semaphorek integriert, weil ich stand vor der Entscheidung, wie ich das am effektivsten mache. Und ich habe mich entschieden, dass Semaphorek der wichtigste Indikator meiner Suite wird. Der schickt nicht nur Informationen, was für Bedingungen getroffen wurden, beziehungsweise wie viele Lichter an der Kerze waren, aber auch was für die Struktur der Bedingungen war, die Nummer der Kerzen, so dass wir eigentlich eine ganze Reihe beobachten können. Ich habe das auf dem Webinar gezeigt, dass ich eine Automatisierung geschrieben habe, die 12 Kerzen beobachtete. Ja? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ich habe das zufälligerweise getroffen. Also, solche Menge der Informationen habe ich in der Automatisierung gehabt. Und wir werden die Informationen so haben. Ihr könnt hier 1000 Kerzen haben, 100 Kerzen haben, das ist egal. Und wir bekommen Informationen. Stellt euch die Dimension ein, was für Anzahl der Informationen es übertragt. Im Vergleich zu normalem Webhook. Ja? Das bedeutet in keinem Fall, dass Atas irgendwie unfahrfähig ist. Nein, der schickt die Informationen aus jedem Indikator. Und das habe ich auf dem Webinar gesagt. Ihr könnt natürlich die Indikatoren in eine Kaskade bauen. Ja, nicht nur meine Indikatoren, sondern auch andere. Aber wenn ich eigentlich den Potenzial gesehen habe, habe ich mir gesagt, warum nicht? Ja, so ist das nicht so einfach, über Atas solche Informationen zu übertragen. Aber wenn ich das über meinen Indikator übertrage, dann kann ich hier senden, was ich will. Hier kann zum Beispiel Volumen der Kerze stehen. Ja, hier kann zum Beispiel Delta der Kerze stehen. Dann ist das eine zusätzliche Information, die wir bekommen werden und die wir bearbeiten können. Aber nicht nur das. Noch eine Sache, die will ich nicht vergessen. Wir können, wenn wir eigentlich solche Informationen bekommen und wenn wir solche Kontrolle haben, hier habe ich eigentlich nur Informationen, dass 3 Lichter an der Kerze, die um 21 Uhr 3 Minuten 37 Sekunden geschlossen hat, waren. 3 Lichter, ja.
mehr nicht. Ich weiß nicht, welche Bedingungen waren das. Hier weiß ich, dass das diese Bedingung war und diese Bedingung war. Und jetzt passt auf. Wir können natürlich in der Automatisierung ein zusätzliches System bauen, der eigentlich Gewicht zu der Bedingung gibt. Das heißt, Absorptionen, das ist für mich persönlich eine Alpha-Omega von dem System. Also nicht Absorptionen, ja, nein. Wir haben 9 Lichter, ja. Das bedeutet, jedes Licht ist eigentlich sozusagen 11% von dem Ganzen. Ja? Hier haben wir 3 Lichter, also die Kerze ist eigentlich aus einer Dritte effektiv oder aus einer Dritte stark. Aber Vorsicht, ich kann hier natürlich in der Automatisierung einstellen, dass Absorptionen für mich ganz wichtig sind und dass die 35% von dem Gesamtwert machen. Jetzt kann ich das so machen, dass Anzahl der Absorptionen 5% macht, weil mir genügt, wenn zum Beispiel an der Kerze nur, oder ich kann das 10% machen. Egal. 45 habe ich muss das zwischendurch berechnen, sonst bin ich verloren. Powerbars, ja, das ist sehr wichtig. Für mich ist Powerbar sehr wichtig, also 20%. Volume absolut ist eigentlich ganz wichtig, aber nicht so viel, aber 7,5%. Delta absolut, die ist wichtiger eigentlich. Also hier würde ich zum Beispiel 12,5% machen. Hier haben wir gleich 20. Hier haben wir auch gleich 20. Wartet. 40 für 85%, also 15 sind übrig. 15% sind übrig. Ja, jetzt mache ich das nur so, dass das nur Logik macht, nicht, dass die Mathematik stimmt, nicht die Logik, ja. Imbalancen, Finished Business, alles wird 2,5% sein. Damit will ich zeigen, dass das für mich in diesem Fall nicht so wichtig ist, aber Smart Tape ist sehr wichtig. Also, 5%, 50, 90, 90, also gut, hier mache ich zum Beispiel, ich mache das so, hier mache ich das 7,5, das ist keine 20, sondern 15, das sind 5, ja. So, das ist 65, 70, 80, 85, jetzt habe ich 15, alles klar. Ja, jetzt kann ich zum Beispiel 12,5 für Smart Tape und es bleiben 2,5% für VPOC, obwohl VPOC eigentlich auch wichtig ist, aber es ist egal, wir können das in der Berechnung so machen. Und jetzt können wir die Analyse unglaublich stärker machen, weil wir eine Summe hier von, hier haben wir 2,5 Punkte gewonnen und hier haben wir 20 Punkte gewonnen, ja. Also diese Kerze hat eine Stärke von 22,5. Aber wenn wir hier zum Beispiel, stellt euch vor, 4 Lichter hätten mit hier 1 und hier 1, dann haben wir gleich plus 35 und plus 10. Also, diese Kerze ist unvergleichbar besser. Und das kann alles die Automatisierung machen und analysieren und kalkulieren. Das alles wird nämlich über Semaphorek geschickt. Und das war mein Ziel. Denn Semaphorek, den wichtigsten Baustein jede Automatisierung zu machen, weil ihr braucht selbstverständlich nicht alle Informationen benutzen. Ja? Ihr braucht zum Beispiel für Smart Money Konzept diese Informationen zu haben. Vielleicht Zeit noch, aber das ist nicht so wichtig. Wozu denn? Wir haben die Nummern, ja, und wir haben Informationen über Open, High, Low, Close. Also wir können eigentlich Smart Money Konzept Modul implementieren und bauen, weil wir wissen, wo die Kerze geöffnet, geschlossen hat, was für Hoch und Tief die Kerze hatte. Und wir können durch diese Indexen der Kerzen einen kompletten Bild bauen in der Automatisierung. Und dann wissen wir,
ob wir in einem Aufwärtstrend sind. Und wenn wir in einem Aufwärtstrend sind, nach Analyse der Open, High, Low, Close, dann können wir auf zum Beispiel 6 Lichter warten oder wie Julia geschrieben hat, auf 7 Lichter warten. Wir können feststellen, welche Bedingungen für uns wichtiger sind von den 7. Ja? Stellt euch vor, dass wir eine Kerze haben, die eine Information 00 und 7 mal 1 schickt versus 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 1. Die zweite ist selbstverständlich stärker. Wichtiger. Das können wir alles machen. Wir können sehr einfach dekodieren, wo der Finished Business war. Weil die Kerze hat 111 geöffnet und 109,75 geschlossen. Das war also eine negative Kerze. Jetzt unabhängig davon, dass das ein Renko ist. Ja, ich zeichne die Kerze so. Und ich weiß, dass der Finish Business hier passiert ist, weil die Kerze hier Open hatte und hier Close. Also der Finish Business war am oben der Kerze an 112,00. Das alles kann man von dieser Information lesen. Ja, also ich muss das Video machen, ich muss ein Video machen und euch zeigen, wie wir so eine Automatisierung bauen, dass wir eine Information über Webhooker bekommen, der AI-Agent bearbeitet das und schickt die Information nach Telegram. Ich habe versprochen, dass er das bauen kann, ohne programmieren zu können. Der AI-Agent, ich mache das später besser, erklärt, aber der Agent hat eigentlich nur Informationen aus Text bekommen, mehr nicht. Ja, kein Programmieren. Eine andere Möglichkeit wäre selbstverständlich, die ganze Automatisierung mit Programmieren zu bauen, aber das brauchen Sie nicht. Das kann selbstverständlich nur mit einem Agent gebaut werden. Und diese Videos muss ich liefern. Jetzt habe ich, wie gesagt, die Aufgabe von Atas bekommen, dass ich eine Automatisierung beschreiben soll. Und ich kam mit der Idee, dass ich euch erkläre den Vorteil von Ultraversionen der Indikatoren und was ihr damit alles machen könnt. Ihr habt's gesehen. Ihr könnt die Kerzen visualisieren in der Automatisierung. Ja? Ihr könnt die Nachricht von dem Semaphore visualisieren. Ihr könnt ein Gewicht zu jeder Bedingung geben. Nicht 11, 11, 11, 11, 11, 11, 11, 11 ist gleich 99, beziehungsweise 11,1 und so weiter und so weiter. Ich kann sagen, dass das hier für mich 3-mal so wichtig ist. Ja, ich konnte das eigentlich so machen. 33, 6, 9 und so weiter und so weiter. Aber so ist das eigentlich nach meiner Meinung so unglaublich effektiv, dass ich damit sehr zufrieden bin, was ich geschafft habe und dass ich euch dieses System übergeben will. Das ist mein Ziel.